Im 1. Petrus, Kapitel 2, Vers 17a steht, wir sollen alle Menschen achten und gern haben. Das heisst, egal ob gross oder klein, ob reich oder arm, ob dick oder dünn, ob Schweizer oder Ausländer, ob Einhörnli oder andere Tierli, wie bei Hops und Lila. Salü Lila, bist du zurück vom Geburifestli? Ja, ich bin gerade eben heimgekommen. Und? Hat's gefällt? Ja, wir haben eine Schnitzeljagd gemacht. Das war mega lustig. Und es hat im Fall viele verschiedene Tiere gehabt. Sicher? Was für die? Andere Eichhörnchen, solche, die ich gekannt habe, und solche, die ich noch gar nie gesehen habe. Dann waren noch Igel dabei, zwei Füchsli und sogar ein Weinbergschneck. Das klingt ja lustig. Ist denn das zusammen gegangen? Ja, es geht so. Wir mussten halt ein bisschen Rücksicht nehmen auf die Langsameren. In der ersten Gruppe, die die Spur gelegt haben, war der Schneck dabei. Eines der Füchsli musste ihn dann auf den Rücken nehmen, dass wir von der zweiten Gruppe sie nicht sofort eingeholt haben. Was waren denn das für Eichhörnchen, die du nicht gekannt hast? Die sind aus einem anderen Wald gekommen und haben auch etwas anders geredet. Ich habe sie nicht so gut verstanden. Ich habe schon ein bisschen probiert, mit ihnen zu plaudern. Das war aber noch schwierig. Dann habe ich halt mehr mit denen gespielt, die ich kennt und verstanden habe. Und dann mit den Füchsli? Das sind doch so blöde und Eingebildete. Die sind im Fall nicht so schlimm, wie wir das Gefühl hatten. Die sind mega witzig und wir haben viel zusammen gelacht. Ich habe sie auch mal gerade eingeladen, für mal zu uns zu spielen. Cool, da freue ich mich drauf. Gell, Gott hat alle gern. Ja, Hops, da hast du ganz recht. Gott hat alle gern, egal wie wir aussehen und woher wir kommen und wie wir reden. Er liebt uns gerade so, wie wir sind. Das habe ich heute gerade merken, dass wir nicht unterscheiden und schnell Vorurteile haben. So Geburifestli sind halt auch noch gut für Sachen über Gott zu lernen. Gell, Lila?